Hallo liebe Ukulele-Freundinnen und Freunde. Ich bin Dörte und habe euch heute zwei Zahnstocher mitgebracht. Diese zwei, die haben eine lustige Geschichte erlebt. Und über diese Geschichte habe ich ein Lied geschrieben. Es heißt Die Zahnstocher. Und wir brauchen für das Lied nur zwei Akkorde, nämlich F-Dur und C-Dur. Und ich spiele es im Dreiviertel-Takt. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Los. Sagt ein Zahnstocher zum Andern, lass uns einen Berg hoch wandern. Sagt der Andern, ja fein. Und jeder geht auf seinem Bein. Kommt ein Egel, der ist schneller. Sogar ganz ohne Propeller. Und er überholt die zwei. Ruckzuck ist er schon vorbei. Schau mal, hier fährt auch ein Bus. Hätte ich das vorher gewusst. Hätte ich den Bus genommen. Und mit ihm den Berg erklommen. Sagt der Andere zu dem Einen. Ach, du musst doch nicht gleich weinen. Bus fahren, find ich gar nicht toll. Und der hier ist auch viel zu voll. Ja, da kommt schon ein anderer Bus. Und der ist nicht ganz so voll. Und den nehmen wir lieber. Viel Spaß mit dem Lied. Tschüss. Wichtig Haus mit dem Lied. ش